zu sein, erhöht den Druck, mir egal. Von 100 auf 1, ich bin dieser eine auserwählte Farbige. Familie zweifelte, bis ich durchstartete. Bin der Übliche, immer der Verdächtige. Video überwachte, dieser braune Kräftige. Dieser lästige, Gang-Tätowierte, der alles ausprobierte, im Knast etablierte. Der Unbesiegte, der allgemein härteste. 38 Anzeigen, Rekordverdächtige. Jeder lästerte, doch ich überzeugte. Durch meine Willenskraft, guck, wo steh ich heute. Der meistgesuchte, der nie die Bullen rufte. Der alles selber regelte, indem er dabei fluchte. Erkennungsmerkmal, große Faust, breit gebaut. Einzelgänger, die Freunde haben Zeit geklaut. Das ist sein Profil, das ist sein Lebenslauf. Er nimmt alles in Kauf, die Kugel liegt im Lauf. Sagt, wer ist der Härteste? Der Gefährlichste. Das ist sein Profil, das ist sein Lebenslauf. Er nimmt alles in Kauf, die Kugel liegt im Lauf. Er ist der Härteste, der Gefährlichste, der braun geplante.